Wenn ein Truck Gefühle hätte, wäre er nicht leiser? Wäre er nicht sicherer? Wenn ein Truck Gefühle hätte, wäre er dann nicht sauberer und würde besser auf seinen Fahrer aufpassen? Wenn ein Truck Gefühle hätte, wäre er nicht so leise, so sauber und so sicher wie der vollelektrische, menschenfreundliche Volta Zero. Wenn ein Truck Gefühle hätte.